Gottvater, wir haben ein Anrecht auf Wunder, da wir eins mit dir, Gott, sind. Du bist unsere wahre Identität, nur mit dir wollen wir jetzt sein. Durch dich ist Heilung gewiss, da du uns immer sicher hältst und liebevoll führst. Wir haben ein Anrecht auf Wunder, das ist unsere Gewissheit zur Befreiung der Welt. Unser Licht will jetzt leuchten, Vergebung will augenblicklich geschehen. An den Früchten werden wir die Wahrheit erkennen, das ist dein Wille. Wir haben ein Anrecht auf Wunder, nichts Wirkliches kann bedroht sein, nichts Unwirkliches existiert. Hierin liegt dein Frieden. Amen. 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 Vielen Dank.